Die letzte Saison, die euch auch gefällt, ist nämlich von meiner persönlichen Lieblingsband von Rosenstolz. Und ich finde, es passt halt auch einfach zum Wetter, weil das Wetter ist ja nun heute sowas von gut und sonnig und warm. Und das ist ja immer schön, gerade im September, wo man nicht mehr damit gerechnet hat. Hier ist für euch, gib mir Sonne! Es kann gar nicht jeden Glück sein, alle Lichter dieser Welt sollen heute für mich rechnen. Ich werd rausgehen, mich nicht umdrehen, ich muss gehen. Manchmal ist es, will ich schnell gehen, mich überfahren, mich überrollen. Manchmal ist es, wenn es wehtut, wenn es wehtut, ist es gut, dafür zu gehen. Gib mir Sonne, gib mir Wärme, gib mir Licht, all die Farben wieder zurück. Dann kommt die Sonne, kann es nicht sein, dass mir gar nichts hier gelingt. Dann kommt die Sonne, kannst du nicht sehen, dass ich tief im Schnee versink. Und die Arme nach oben, ja, das sieht doch toll aus.